Ja, hallo zusammen, ich bin der Vega von Green Games und ich möchte euch heute jetzt mal einen Einblick in die Zeus DLC geben. Der Rocco und ich haben zusammen mit dem Cartos und dem Johnny von Swiss SMP mal einen Augenschein genommen und den Spielmodus Zeus vs. Players ausprobiert. Das sprich, einer nimmt die Rolle vom Zeus ein, spielt sozusagen Gott, und die anderen müssen versuchen, alles entgegenzusetzen, was sie eigentlich können, aus der Ego-Perspektive oder dritten Person. Was passiert, ist simpel. Der Zeus hat ein Truppenkontingent zur Verfügung, das er auf die Spieler losschicken kann. Die Spieler haben ihre Startausrüstung, die sie auswählen können, und ja, müssen sich halt einfach so gut wehren, wie es geht. Wir steigen ein in der fünften Welle von fünf, aus Sicht von mir als Zeus. Einfach damit ihr so ein bisschen die Schlussphasen mitbekommt von einem Zeus-Spiel, also von dem Zeus-Spiel im Speziellen. Und in den weiteren Videos, die dann werden folgen, seht ihr auch noch meine Sicht aus Sicht von einem Spieler. Aber jetzt zeige ich euch mal, wenn ich ein bisschen Gott spiele in Arma. Viel Spaß! Sind wir nicht mehr auf deinem Radar, hä? Ja, voll. Tipptopp. Vielleicht hast du es verkackt, weißt du? Mit jeder Runde siehst du einen weniger. Ja, schon so. دارم میام. Hast du schon gestartet? Ja. Oh ja, wieder. Oh, ein Tank. Fahrzeug. Nee. Fahrzeug. T100. Wieder gleich unterwegs wie der andere. Bist du. Okay. Also Berg oder شنیدم. Feld? Berg. Hä? Nein. Also, Der ist doch- am besten wir reden mal mit Kompassrichtungen, wa? Ja. Also auf der Karte wird er mir angezeigt Richtung Westen. Aber ich schaue jetzt mal da in diese Richtung. Falls ich ihn sehe, gebe ich Bescheid. Ah, Okay. ja, sehen Warsuk. T100. Ich sehe auch die Spieler. Die Spieler sind Richtung Südwesten. Im Wald. Vom Wald Also kommen gleiche sie Richtung raus. Fast. Ja, fast gleiche Richtung, ja. Links davon, ja. Genau. Straße oder. Also im Vergleich zur Straße, wo sind sie? Im Vergleich Sag zu doch diesem Feld, oder? Kompassnummer. Kompassnummer, die Spieler. Ja. Ja. 230, 220, 225. دارم میام. Ja, ich sehe. Ist auch zu weit weg zum Schießen. Ich sehe noch niemanden, ich hab Bäume im Musst ja Weg. nicht die Aggro gleich ziehen. Ja. دارم میام. Problem ist, hier bin ich hure offen. Boah, aber. Okay. Ja, sie sind knapp 300 Meter entfernt. Sieht Den dummerweise noch Tank keinen. Sehe ich noch nicht. Oh, doch, da auf dem Berg. Hä, bin ich blind? Auf dem Berg. Da an der Oh, Straßenecke. zweites Ifrit, vom Berg kommt er runter. Oh, ja. Ja, Vom Leuchtturmberg. Schüsse. bin ich. دارم میام. Boah, Oh, sind das das sind wieder so viele, viele. schau mal. Ja. Im Wald. Hä, im Wald? Ich sehe niemanden. Ich schieße einfach mal. Wow! Ja, Ifrit. Fuck. Das ist so ein Staub vom Ifrit. Ja, den Ifrit habe ich gesehen. Aber wo sind die Soldaten? Ich höre ihn. Ja, Die ich höre Soldaten ihn. nicht. Er kommt. RPG Ja, einfach ja. bereithalten, wenn es stirbt, sagen, damit wir RPG looten können. Okay. خشب بذار. RPG bereit. Das Fahrzeug sehe ich irgendwie. دریافت Ifrit شد. sehe ich. Also den Ifrit, ja, den Ifrit sehe ich, aber ich sehe die Soldaten nicht. Sind die immer noch bei 230? Oh. Ja. شنیدم. Okay. هدف مشخص. Fuck. Schau, bin schau getroffen. 220. فهمیدم. Ich sehe den Tank, ich sehe den Tank. Oh. Wo Tank kommt kommt er? Richtung zu euch. دارم میام. Oh. Er ist mittendrin. Oh, shit, fahr nicht dort. Schießen, schießen, RPG. Ich komme zu euch. Mann, ist der doof, der Tank. شنیدم. Ah, scheiße! Nein! Boah! Johnny! Wo? Wo ist er? Der ist da am Er ist Schützenplatz. Beim Claymore Schild. Westen. Hast du RPG Oh bereit? Ja, aber ich Okay. kann nicht, wenn Johnny da Granate an mich schießt. Was? Oh, der Ifrit. دریافت شد. Wow. Da. Oh, er geht da hier durch. Hinter dir, Ja, aber Kartos. erst, du läufst einfach nicht dann links von dir, jetzt einfach noch ein Ifrit, wo Ja, drin ich weiß. Aber das stresst mich nicht. ist. Oh! Aber wahrscheinlich gar nicht dran. Ja, das ist auch eine Möglichkeit von meinem Tank. What the fuck? دارم میام. Ich höre nichts mehr. دارم میام. Lärm. Kommt دارم der میام. Ifrit. Ich kann keine Panzerabwehrmine aufnehmen. Scheiße, geht tot. Ey, es sind im haben Fall wir drei jetzt nicht- Fahrzeuge, hä? Ifrit, Panzer, Panzer. Ah. Zweimal Panzer, sind alle in Richtung Westen. Haben wir nicht jetzt beide mit dem RPG draufgeschossen? Ja, ich schon, aber Panzer? ich habe jetzt nicht getroffen haben. Das ist so Doch, mühsam. ich habe es schon gesehen. Ich habe aber auch getroffen. Beide haben getroffen. Wirklich? Ja, 100 Pro. So nach, wie wir gewesen sind. Der ist nicht können verfehlen. Ja, Ja. doch, ich aber schon. Der Tank macht sich selbstständig. Keine Ahnung. Hey. Wow, schon wieder getroffen, Mann. Was ist los? دارم میام. Der Panzer Kammergranate, bringen das etwas gegen den Tank? Wir Ah, bräuchten irgendwie einen Flair. Rucksack. Irgendjemand. Wir müssen Ja, irgendwen das haben aufsammeln, der wir einen Rucksack hat, damit wir eine Panzerabwehrmine. Noch nie gesehen, Rucksack. دارم میام. Ja, ich habe schon einige Rucksäcke gesehen. Ja, ich خشب auch. بذار. Wir bräuchten einfach mal einen für die Panzerabwehrmine. Aber was euer Vorteil ist von Kartus und Johnny, dass ihr nicht auf der Karte seid. Ich kann euch gar nicht als Ziel markieren. Das ist ein bisschen doof. Super. Ah, darum sterbe ich die ganze Zeit. Ja, also ich kann nur Rocca wählen. Ey, vom Leuchtturmberg. Sind alle haben es auf mich abgesehen. شنیدم. Komm rein. Guys. دارم میام. Ich Kann man schaffe nicht. auf dem Leuchtturmberg, ja. دارم میام. Fuck, zu weit weg. Ui, Fuck. beweg dich, Panzer. Ja, jetzt ist besser. Ja, fährt in die Wand rein. Dankeschön. Noch einer im Leuchtturmberg. شنیدم. Ich gehe mal in diese Richtung. شنیدم. فهمیدم. Lol, Johnny. شنیدم. Hier wird ich beschossen von allen Seiten, habe ich sowieso keine Chance. Ach, da ist er. هدف رو میبینم. Kann es sein, dass er in den Boden schießt? Was denn? Ja, auf dem Berg. فهمیدم. Leuchtturmberg Ja, ist schon tot. möglich. Oh, schau, der Panzer! Hat jemand Granaten? Nee, شنیدم. Nein! meine zwei schon verballert. Oh, Ich glaube, Oh, glaub, der Panzer Face. ist weniger das Problem im Moment. Muss man sagen. Was? Ich glaube, der Panzer ist weniger das Problem im Moment. Okay. Ja, dann. شنیدم. Ah, scheiße. دریافت شد. شنیدم. Puh! Ja, das war gut. Go! Wo fahren die durch? Oder Granaten. Wo fahren die Nein! durch? Yes! Nein! Willst du mir jetzt verarschen? Haha! Eh nicht, oder? Doch. Also ich weiß, wieso ich. Ja noch. Ja, dann hat es als verloren angeschaut. Keine Ahnung. Ja, Aber das Ding war, also ich muss die Independent und die Blue 4 Basis einnehmen. Vorhin habe ich immer die Independent natürlich nicht eingenommen. Das war das Problem. Was ich hier vorhin wahrscheinlich auch schon mal erwähnen kann. Fuck. Tja, Eieiei. Geil. lustig war's. Fail Action. So, will jemand?